Armin! Ja, hallo. Erstmal vorab, ich bin Armin, ich bin noch recht frisch beim Slam und eine Sache vorab ist, was man über mich wissen sollte, wenn man mich besser kennt, dann merkt man eigentlich recht schnell, dass ich nicht gerade der größte Alkoholvernichter auf diesem Planeten bin. Dazu passend trägt mein folgender Text den Titel Betrunken, ertrunkene Gedanken. Hin und her schwingen wir zum Takt der Musik, die von den goldverzierten marmorierten Wänden schallt und den gesamten Ballsaal füllt. Im Zentrum, im Spotlight, unter dem Kronleuchter bin ich und tanze mit dir, der schönsten Dame des Abends, was nicht zuletzt daran liegt, dass du, wie ich, verpeilt hast, dass dies offenbar ein Maskenball ist und du mir mit deinem nackten Gesicht gegenüberstehst und mir offenbarst, was jeder andere auf diesem Ball erst am nächsten Morgen neben sich im Bett aufwachen sehen würde. Deine Augen sind so tiefblau wie der Ozean, als würde man darin versinken, nein, wenn nicht sogar ertrinken. Und das Letzte, was einem bleibt, ist ein leerer Blick hin zur Oberfläche. Wahrlich kommt innere Schönheit nicht wirklich von innen, denn ich schaue in dich hinein und sehe, was du ausstrahlst, mich verstrahlst und verblendest für alles andere um mich herum und ich mich nur noch auf dich konzentriere, fokussiere und meinen Blick nicht zu weit nach unten schweifen lasse, damit du nicht merkst, dass ich eigentlich nicht Walzer tanzen kann und ich nur im Quadrat wie um einen Bierkasten herumlaufe. Nur, dass ich dabei eben nicht betrunken bin. Aber ich war ja bereits ertrunken beim bloßen Anblick deines Gesichts. Hätte ich mal besser woanders hingesehen, dann wäre ich nicht so versteinert wie die Opfer der Medusa. Wobei mir doch auffällt, dass deine Haare nicht aus Schlangen sind. Allerdings sind sie mindestens genauso gewunden und aufregend, unaufgeregt, offen, hochgesteckt, glatt gelockt mit leichten Wellen aus edlem schwarzen Keratin, das schillernd leuchtet im Licht des Kronleuchters, unter dessen tausend Augen wir tanzen. Dein Kleid ist flammendrote Spitze, so wie dein Lippenstift mit der Farbe 104 aus der Frühjahrskollektion von dieser einen Kosmetikfirma, die diese Kosmetika herstellt. Außerdem erkenne ich einige goldene, gestickte Verzierungen am Dress. Ein Designerteil wahrscheinlich oder auch ein ziemlich gut gemachtes Imitat. Der Takt der Musik verändert sich und wird zum Beat, mit dem mein Puls sich synchronisiert. Ich spüre jede Phrase, die Melodien und Harmonien werden übertönt vom überschallenden Bass, sodass auch der Kronleuchter mit tanzt und ein rhythmisches Klirren von sich gibt. Nur du, Schönheit der Nacht, stehst regungslos, wie versteinert vor mir, als ob du nicht wüsstest, was du mit dir anzufangen hast. Oder bin ich jetzt auf einmal Medusa geworden? Ich hoffe nicht, denn sonst könnte ich mich nie wieder selbst im Spiegel ansehen, weil ich dann mit dem Gewissen leben müsste, dass ich dich auf dem Gewissen hätte. Aber ich könnte dich dann wenigstens in meinen Garten stellen und du wirst mich nie verlassen. Und du wirst auch nie durchdrehen, sollte ich je etwas mit einer anderen anfangen. So gesehen hat alles seine Vor- und Nachteile. Aber du warst ja wahrscheinlich gar nicht versteinert, sondern eingefroren und scheinst so langsam wieder aufzutauen. Ich sehe, dass dein Make-up langsam schmilzt und doch rennst du nicht zum nächsten Spiegel, um die Maske schmerzhaft wieder an dein Gesicht zu tackern und deine Identität krampfhaft zu verschleiern. Dein zartes Lächeln verrät mir, dass es dir egal ist oder dass du es noch nicht bemerkt hast. Aber was es auch ist, solange du nicht damit aufhörst zu lächeln, werde auch ich grinsen wie ein Idiot und dich im Glauben lassen. Du wirst mit mir spielen. Aber ich hoffe, dir ist klar, dass zu diesem Spiel immer zwei gehören. Du hast mich wahrlich um deinen Finger gewickelt, womit du auch automatisch von mir umwickelt bist. Ob das deine Absicht war, darüber kann ich nur spekulieren. Denn auch wenn wir uns gerade so nah sind, dass ich sogar erkennen kann, dass du dir heute bereits eine gemütliche Tasse Wodka gegönnt hast, so kann ich immer noch nicht deine Gedanken lesen. Doch an deinem leicht dämonischen bis verführerischen Grinsen erkenne ich, dass du denkst, dass du weißt, was ich denke. Wahrscheinlich denkst du falsch, denn ich werde dich heute Nacht nicht mit nach Hause nehmen und flachlegen. Mich würde es schon wundern, wenn ich überhaupt noch irgendwie alleine nach Hause komme, bevor ich hier bereits flach liege. So wie der Flachmann, den ich durch den Stoff deines Kleides an meinen Oberschenkeln spüre. Doch kaum ist dir aufgefallen, dass es mir aufgefallen ist, verschwindet dein Grinsen und der Rest von dir gleich mit. Und du lässt mich allein in der Mitte des Saals zurück.
Doch ich tanze weiter im Zentrum, im Spotlight unter dem Kronleuchter. Deswegen bin ich ja hierher gekommen. Okay, und weil das Buffet und die Getränke im Preis mit drin waren. Aber das ist nebensächlich. Jedenfalls tanze ich weiter. Den gesamten Abend, ohne dass ich dich jemals wieder gesehen habe. Aber dann blicke ich auf einmal hoch und sehe dich an der Decke wieder, wie du mit einem Messer eine Aufhängekordel durchschneidest. Und der Kronleuchter fällt. Das Glas zerbricht und mein Schädel brummt. Vielleicht war ich ja doch betrunken. Dankeschön.